Jawohl, und weiter geht's mit DFB-Pokal-Viertelfinale gegen Borussia Dortmund. Jetzt wird's auf jeden Fall ko Unentschieden geben. Denn es steht a K.-o.-Spiel bevor. Und die Dortmunder, die spielen heit emol. Die lossen ma in Weiß spielen. Wir spielen nämlich in Blau. Was sagt die Aufstellung? Lasogga, oh, der is net in Form, gell? Aber der muss heit spielen, hilft nix. Heit hilft es nix. Und wo is denn eigentlich Jansen hingekommen? Ach, der is gesperrt. Hat der rote Karten gehabt? Das heißt, links außen muss. Ja, sonst haben wir keinen mehr. Lahm vielleicht. Der is nochmal linker, also rechter Verteidiger is das. Scheiße. Ja, hilft nix. Ich muss den einfach rein da, hilft nix. Wir sind ja nicht so gut besetzt, gell? Rajkovic is auch nicht fit, der bleibt daheim. Drobny lassen wir daheim. Dafür nehmen wir Carvalho mit. Okay, das muss gelangen. Starten wir. Okay, Borussia Dortmund gegen den Hamburger Sportverein im Viertelfinale des DFB-Pokal. Und ich glaub, die werden uns das Leben nicht leicht machen. Denn die wollen ja schließlich auch weiterkommen. Wir genauso. Großkreutz. Hey, Moment. Schaut er immer ruhiger. Großkreutz, erste Torchance. Lasogga. Und Sissoko. Jawohl, erwischt ihn. Chamberlain. Hat immer noch. Chamberlain. Wird geblockt. Diekmeier. Und Kirch. Błaszczykowski. Marco Reus, vor dem müssen wir uns natürlich in Acht nehmen. Der hat uns schon in der Bundesliga uns reingehauen. Und das war, ja, Foulspiel. Und es gibt Gelb gegen Djourou. Den hat er ganz schön umgeholzt. So, Lasogga. Beister. Oben drin Diekmeier. Scheiße. Da war der Dortmunder noch dazwischen. So, Marco Reus, Vorsicht. Ja, das war wieder ein Schussversuch. Ohne Erfolg. Gott sei Dank. Van der Vaart. Ja, der ist nicht der Schnellste, das wissen wir. Gündogan. Reus. Und Beister kann ihm den Ball noch nehmen. So, immer mit der Ruhe. Bloß net hetzen. Sonst sperren mer Fehlpässe. Beister, jawohl. Ja, fast, fast war er durchgekommen. Jawohl, Lahm. Und Chamberlain. Chamberlain. Jawohl. Oxlade-Chamberlain macht es schon wieder. Und er führt wieder seinen Freudentanz vor. Zu Recht. Das war der Ball auf Sissoko, oder? Und der Dortmunder meint da, es war abseits, war aber nix. Und mit links donnert er das Ding in den Winkel. Geil. Und somit führen mer. Gegen Bremen sind uns auch keine Tore geglückt. Trotz seines geilen Spieles. Diesmal hat's wieder hingehaut. Und Diekmeier startet, jawohl. Gündogan auf Reus. So, lieber mal hinten rundum. Wir sind ja schon im Vorteil. Wir führen 1:0. Die Dortmunder müssen rauskommen. Wir können jetzt in Ruhe das Spiel aufbauen. Und gerne mal hinten rundum spielen, also so ist ja net. Bloß nix riskieren. Mascherano. Natürlich wollen wir uns auch nicht ganz verstecken. War Foul auf Diekmeier. Na, von Diekmeier. Auf Schmelzer, war das. Gibt Freistoß. Ja, Mascherano kann da schon ein bissel hingehen. Okay, passt. Das ist in unseren Reihen. Schmelzer auf Subotic. Großkreuz. Zurückerobert. Und wieder Chamberlain, der Engländer. Beister. Beister. Ja, ein bissel ungenau, gell? Lahm. Und Lasogga. Chamberlain, Alter. Chamberlain. Fast das 2:0. Der Typ hat's richtig drauf, gell? Der hat sich gelohnt. Ja, der Rode, der muss ein bissel vorsichtig sein, der hat schon gelb. Die rote Karten war jetzt im Moment war das noch nicht so gut. So, ein bissel hinten rundum, Zeit lassen. Müssen wir abpfeifen. Eigentlich. Okay, das macht er. 0:1 zur Halbzeit. Durch Oxlade-Chamberlain. Und langsam haben wir die Dortmund im Griff, gell? Das ist die Frage, wollen wir wechseln? Djourou. Dann mer den schon raus. Weil er gelbvorbelastet ist. Sieht man das, wie viel Gelbe er insgesamt hat? Sieht man nicht, gell? Doch, da sieht man's. Eine hat er. Ab zwei gelben Karten ist man gesperrt dann. Für das nächste Spiel. Aber ich würd sagen, wir lassen es erst einmal dabei. Lasogga lassen wir auch drin. Erst einmal. Den kennt ma später auße do. Wir haben nämlich noch Alvaro und Campbell auf der Bank. Aber seit wir Chamberlain haben, brauchen wir gar keine Stürmer mehr. Der schießt eh alles. Mascherano. Beister. Oh. Ja, das war ein Foulspiel. Und es gibt zu Recht die gelbe Karten für Schmelzer. Ansonsten, glaub ich, wart Beister durchgewesen. Freistoß. Warum schießt Lasogga Freistöße? Hab ich nicht gesagt, das soll Van der Vaart machen? Der ist doch ein bissel geschickter darin. Pass auf, den zimmern wir eher da hinten rein. Ungefähr. Wahrscheinlich triff ich wieder die Latten. Nicht einmal. Ja, Lahm, probiert's einmal aus der Ferne. Warum nicht? Wir haben schon hier und da mal getroffen, indem wir einfach draufgehauen haben. Lasogga. Und Beister. Scheiße. Chamberlain. Chamberlain. Jawohl, 2:0. Wieder Chamberlain. Das ist sein Doppelpack. Der ist gut, gell, im Dribbling, muss man sagen. Da wird er grad doppelt hingehen. Okay, und somit führen wir 2:0. Es riecht schon nach Halbfinale. Aber noch ist das Spiel nicht vorbei, gell? Chamberlain wieder. Lasogga. Diekmeier. Das war nix. Und Djourou, der muss aufpassen. Der hat schon Gelb. Übers Tor. Übers Tor, der Freistoß von Gündogan. Weiß nicht, tu ich den hoch? Der wird mir fast ein bissel zu gefährlich da hinten, ne? Da ma so wie einer. Das ist zwar nicht der Beste, aber mei. Und vorne kann man vielleicht. Pass auf, mit deine Dinger nicht. Campbell eine, der ist nämlich in Topform. Den Lasogga, glaub ich, bringt nicht nix zusammen. Macht aber nix. Denn wir haben ja Chamberlain. Ja, das war die Torchance für die Dortmunder. Und es war Kuba Błaszczykowski. Das war aber nix. Weg damit. Jawohl. Subotic. Gündogan. Scheiße, ich wollt auf Chamberlain spielen, war nix. Der hätt nämlich schön freigestanden. Lahm. Chamberlain. Das gibt Einwurf für uns. Flügelwechsel. Scheiße. Sollte man vielleicht besser nicht machen. Aber sauber geklärt. Lahm. Und das war abseits, oder? War das abseits? Jawohl. Ja, kann ma pfeifen, kann ma pfeifen. Gut, es gibt Schiedsrichter, die pfeifen sowas nicht. Nicht einmal, wenn sie dann in Überzahl im Abseits stehen, so wie bei Schalke. Sissoko. Der probiert nochmal. Lewandowski. Das war's schon. Campbell. Ja, er verliert ihn. Und den Dortmundern läuft da langsam aber sicher die Zeit davon, gell? Wir führen 2:0, sicher. Campbell. Diekmeier. Ja, weiteres Tor müssen wir nicht schießen. Mit dem 2:0 bin ich ganz zufrieden. Scheiße. Großkreuz. So, Dortmund wechselt. Moment, Burm. Ich möcht da nochmal. Und zwar, pass auf. Da ma Beister außer. Beister ist nimmer fit. Dafür geht jetzt Campbell auf die rechte Seite. Der kann das nämlich auch. Und vorne im Sturm kommt jetzt Alvaro. Und ich glaub, bei den Dortmunder ist Reus aber gegangen. Und dafür ist Mkhitaryan gekommen. Oh. Großkreuz, ja, das war ein bissel großzügig, dass er uns den Ball gegeben hat. Vor allem bei dem Spielstand. Van der Vaart, ja, der erwischt er nicht. Und wieder Campbell. Jawohl. Van der Vaart. Der möcht auch nochmal. Gibt zumindest Ecke. So, und auf der anderen Seite kommt Hofmann für Błaszczykowski. Der bringt den aber auch noch viel. Ja, Mascherano. Testet nochmal den Weidenfeller. Und Chamberlain, den erwischt er nicht. Und Dortmund kommt hinten nicht vorbei. Wir lassen die Zeit aber ticken. Nochmal Dortmund. Und er pfeift noch nicht ab. Warum nicht? Okay, das war die letzte Aktion, oder? Abschluss nochmal. Und somit pfeift er ab. Also Dortmund kann die Koffer packen. Die scheiden nämlich aus dem DFB-Pokal aus. Und wir stehen im Halbfinale. Und zwar verdient.